Kinder, Kinder, ihr macht es mir furchtbar schwer. Ihr nehmt alle Schuld auf euch, und der einzig Schuldige bin doch ich. Ich, ich danke euch für eure Güte. Nur eines betrübt mich sehr. Heute sollte nach 20 Jahren zum ersten Male hier eine Glocke erklingen, aber durch meine Schuld erklingt sie nicht. Was, ah, mein Gott, was ist denn das? So hören Sie doch, dass Glockengeläute hochwürgen. Oh Gott, oh Gott, ihr Traum ist ja zur Wirklichkeit geworden. Wahrhaftig, die Glocke ist da. Da hat der Himmel ein Wunder getan.